Ich bewundere dich. Du weißt immer genau, wann man aufhören muss. Ja, guten Morgen, Freunde, die uns zuschauen, die uns anklicken und alle, die teilhaben heute an dem Trachten- und Schützenumzug. Ich natürlich wieder in Begleitung der feschtesten Mädel von ganz München. Schaut mal her. Christina, Laura und meine zwei Schwestern da hinten. Ganz verschickt geht's noch vor. Traut euch noch vor. Wir vier, wir fünf mit mir bedanken uns jetzt beim Herrn Franz Luksch, wenn er noch da ist, für die Einladung, dass wir da teilhaben dürfen. Kommt einmal alle mit, bitte. Kommt einmal bitte alle mit. Und da ist er, der große Star, Franz Luksch. Grüß dich, guten Abend. Servus, grüß dich. Franzi, wir wollten uns heute auf alle Fälle bei dir recht herzlich bedanken für die Einladung. Schau mal diese vier bildsaubere Mädel an. Die fünfte hat verschlafen. Vier traumhafte Mädel lachern nur für die. Weil wir haben gesagt, eine Musik ist immer schön, Pferdl sind immer schön, Essen, Trinken tut ja jeder. Aber wer bringt vier schöne Mädel mit für seinen besten Freund Luksch Franz? Wer tut das schon? Du hast gleich vier mitgebracht. Ja, ich hab mir gedacht, zwei für mich, zwei für dich, du darfst das aber raussuchen. Vier auf einen Streich, du, da darf ich sagen, die fünfte, die verschlafen hat, ist für dich und die vier sind für mich. Wie wart ihr mit dem Trachten- und Schützenumzug mit dem Luksch Franzi zufrieden? Ja, war wunderbar. Wir waren alle wunderbar, super war's, viel gesehen haben, naja, viel geratscht haben wir. Viel geratscht haben, aber das war doch total witzig, oder? Na, mir hat's super gut gefallen. Super, war super lustig. Ja. Echt toll. Super war's, war bestens versorgt.